3, in links 3, dann rechts 3, über Brücke. 40, links 3, öffnet sich, in rechts 3, über Brücke. 40, links 3, lang und Haarnadel rechts, Mauer außen. Haarnadel links, 40, dann Haarnadel rechts. 40, links 2, lang, Mauer außen. Dann Haarnadel rechts und 40, Haarnadel links. Vorsicht, Mauer innen. Rechts 6, scharfe Kurve, in rechts 3 und links 3. Dann rechts 3, in links 3. Öffnet sich, mittig halten. Haarnadel rechts und Haarnadel links, Mauer innen. Rechts 2, in Haarnadel links. Haarnadel rechts, 40. Dann links 4, in rechts 4, nicht schneiden. 60, mittig halten. Rechts 5, in links 6. Vorsicht, links 4, über Brücke, dann rechts 4, Barriere außen, öffnet sich. Links 4, dann rechts 4, unter Brücke. Dann rechts 6, in links 6, hinter Gebäuden, Kuppe, links 4, 40, rechts 2, scharfe Kurve, in Haarnadel links, Mauer außen. Rechts 5, in links 5 und rechts 4 und Haarnadel links. Haarnadel rechts, Handbremse. Dann links 6, rechts 5, Mauer innen, dann links 4, in rechts 3 und Haarnadel links. 40, rechts 2. Links 5, in rechts 6, auf Kuppe, mittig halten. Hinter Baum, Haarnadel links und Haarnadel rechts. 40, links 3, in rechts 4 und links 5, in rechts 4. Haarnadel links, 40, dann Haarnadel rechts. Links 3, in rechts 3, Barriere außen. Dann links 3, in rechts 2, öffnet sich. Haarnadel links, nicht schneiden. Barriere innen und 60, Ziel.